Okay, der letzte Spieltag. Und zwar gegen Hoffenheim. Und das wird nimmer dramatisch. Pass auf, die Herrschaften spielen in Blau, oder? Spielen wir in Rot. Taugt schon. Was sagt die Aufstellung? Adler schön. Nicht fit. Dafür, pass auf. Heut darf mal der Ding spielen. Der Stritzel schön. Hat die ganze Saison nicht spielen können. Aber jetzt darf er. Und da draußen nemm ich noch Garcia mit. Okay, packen mer's. Jawohl, Hoffenheim gegen Hamburg. Und zwar am letzten Spieltag der Liga. Ein letztes Mal mit dem HSV, ha? Weil ich wollt ja eigentlich den Verein wechseln. Oder nochmal eine Saison spielen mit Hamburg, ich weiß noch nicht. Aber mich juckt's eher, mal was anderes auszuprobieren, gell? Andere Mannschaft. Muss ich mal schauen. Sissoko. Johnson. Und Sissoko wieder. Campbell. Muss schon sagen, am liebsten tät ich natürlich schon mit Hamburg weiterspielen, weil wir haben ein gutes Team beieinander, gell? Mittlerweile und sind gut eingespielt. Die erste Torchance von Campbell. Aber wahrscheinlich probier ich eine neue Mannschaft aus. Und Sissoko. Drin ist er, schön. Er ist drin. Tja, das ist die Führung am letzten Spieltag für den HSV. Ich hätt gemeint abseits. Weil Sissoko ziemlich weit vorn gestanden ist. Das war Mascherano und dann Motta schön. Aber war kein Abseits. Jawohl, und somit führen wir. Verdient nach nicht mal 10 Minuten. Was war das jetzt? Abseits, ha? Na gut. Ich muss ehrlich sagen, am liebsten tät ich die amerikanische Fußballliga spielen, gell? Die, weiß nicht, wie heißt die? Major Soccer League. Die tät ich gern spielen, aber die gibt's da nicht. Schade irgendwie. Bei FIFA tät es geben, aber ich spiel kein FIFA. Und der Ausgleich, schön. Der Ausgleich von Salihovic. Aber wie gesagt, mit Hamburg haben wir einiges erreicht. Innerhalb von zwei Saisonen sind wir Meister und Pokalsieger geworden. Und vielleicht noch die Champions League. Die steht auch noch, also das Endspiel. Da spielen wir gegen den spanischen FCB. Oh, schön. Tja, der geht daneben. Mascherano. Chamberlain. Und Icardi startet. Icardi. Icardi, nochmal schön. Er macht, nein, macht net. Ein Scheintor. Und Schorr auf irgend so en Typen. Johnson, schön, Johnson. Geblockt von Silva. Ja, beide Mannschaften wollen's nochmal wissen, gell, am letzten Spieltag. Zur Krönung. Chamberlain startet. Und Chamberlain vorweg. Chamberlain macht's net. Chamberlain hat ja den Siegtreffer geschossen, gell? Gegen Wolfsburg im Finale vom DFB-Pokal. Das Spiel war sehr eng. Und es hat grad durch eine Einzelaktion entscheiden können. Ja, bleibe hängen. Johnson. Und immer noch Johnson auf Schorr. Szarka. Salihovic war der Torschütze. Wieder Johnson. Einwurf Beck. Und Icardi startet. Der beste Mann bei uns, gell, im Sturm. Neben Campbell. Campbell. Jawohl, der ist drin. Und nach langer Zeit trifft er mal wieder, gell? Er hat schon lange nimmer getroffen, der Engländer. Muss zugeben, am geilsten hat mir gefallen, also die Vorstellung war so, wir wechseln nach der Saison einen Verein und wechseln dann eine Saison später wieder zu Hamburg zurück und schauen, was übrig ist von unserer Mannschaft. Wahrscheinlich haben sie es kaputt gekauft. Die Vorstellung hat mir gefallen. Wahrscheinlich haut nicht hin. Da kommt Johnson. Beck. Auf Johnson wieder. Und Salihovic. Breck, Schär. Man muss sagen, der Ami hat viel ausgemacht, gell, am Flügel. War super Einkauf. Chamberlain. Casteels klärt es. Polanski, Johnson, wieder Polanski. Und Beck erwischt er nicht. Schöner Fehlpass, hä? Motta. Okay, pfeift ab und es steht zur Halbzeit 1:2 für Hamburg. Und es war ein relativ offener Schlagabtausch. Ja gut, weiter geht's. Ich glaub, den Sieg bringen wir heim, oder? Normal schon. Wir sind abgebrüht. Icardi. Und Icardi kämpft, gell? Bissig. Chamberlain. Und das war abseits von Campbell, gell? Ja, schon. Passt schon. Schorr. Vukcevic. Gestolpert, kann nichts dafür. Und, oh, schön. Ein Foul an Motta, zählt noch nicht. Riskant, was der Torwart treibt. Und wieder Foul, schön. Es gibt normal Ecke, oder? Ausgeführt von Schär. Warum? Normal schießt Sissoko, gell? Eigentlich. Motta. Bleibt da hängen. Campbell. Silva. Und wieder Campbell. Abraham. Ja, ja, kummt net zum Schießen. Scheiße. Ich muss sagen, meine Spieler, die ich so gekauft hab in der letzten Saison, gell, die sind alle ziemlich gut angekommen. Bis auf Fernandinho, aber der sitzt die meiste Zeit auf der Bank. Und Garcia, ja, kann man nicht sagen. Polanski. Saka auf Schorr. Das war Schorr. Aber zum Beispiel Motta, gell, der macht viel aus. Nochmal super besetzt den rechten Flügel. Mascherano. Polanski. Es gibt keine Torchance mehr. Marco Motta. Sissoko. Schär wieder. Ein Hin und Her, gell? Ein ewiger Kampf im Mittelfeld. Keine Torchancen. Schier Foulspiel, zählt wieder net. Der lässt ganz schön was durchgehen. Und es gibt jetzt, was gibt's? Abstoß, ha? Es gibt Ecke. Moment, er wart net. Unverschämter Kerl. Ich möchte wechseln. Und zwar geht jetzt Chamberlain runter und Campbell geht auf die linke Seite. Und ich bring jetzt Ding nochmal, gell? Anderson. Er ist in Bestform. Chamberlain. Breck Schär. Und auf Motta. War nix. Vukcevic. Gut, Chamberlain geht runter. Der Pokalheld. Und es kommt Anderson, der Brasilianer. Auf jeden Fall ein wichtiger Mann gewesen, gell, in der laufenden Saison. Wichtige Tore geschossen. Ein Torschuss, mehr oder weniger. Beck. Hingefallen. Betriebsunfall. Gibt nochmal Gelb gegen Ranocchia, Italiener. Der unsere Verteidigung ziemlich verstärkt hat. Ja, ungenau. Ziemlich ungenau. Und schon wieder Ami. Breck Schär nochmal. Was war das? Es war scheinbar ein Foulspiel, schön. Das heißt, es gibt Freistoß. Moment mal. Da darf gleich mal der Ami hergehen, oder? Nehmen wir Anderson, der ist besser, schön. Anderson. 29 Meter, pass auf, in den Winkel. Nicht ganz, gell? Hät schun basst. Beck nochmal. Bleiwe hänge, Polanski. Beck. Auf Vestergaard, widder Beck. Und Abraham. Und kein Konter mehr. Okay, der Schiedsrichter pfeift ab und das war's mit der Saison. Wir sind verdient Meister geworden und nächste Saison werden wir wahrscheinlich in einer anderen Liga spielen.